Also, und da willkommen zurück um Kanal Dicky Money Tutorials Feed the Beast Mod, yeah man. Und ihr merkt es vielleicht, oh yeah. Geil, kein Bandicam steht oben, oh yes. Was habe ich gemacht? Habe ein neues Aufnahmeprogramm gefunden und das heisst, glaub, könnt ihr kurz schauen, da. Da ist es. Da sehen wir 17 Sekunden, nehmen wir jetzt auf. Und der Ton sollte auch gehen. Ja, eben, es nimmt auf. Perfekt. Nein, und kann ich nur mal zeigen. Und das wäre es nicht für die Folge. Nein, Spaß. Wir machen natürlich weiter mit dieser normalen Folge. Da machen wir eine normale Folge draus. Und ja, das ist eigentlich nochmal ein Test, wie es eigentlich funktioniert. Also 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mal, hä? Was ist jetzt das komisch da? Ja, mit der Hotkeys spinnt's noch ein bisschen um, wegen dem würde ich sagen, komme ich grad wieder. Ich habe nur mal geschaut, ob das geht mit Aufnehmen. Gecheckt, meine Freunde. Auch noch grad. Ja, dann komme ich eigentlich gleich wieder. Weil das da. Nein, das geht nicht. Ich würde sagen, schön bis nachher. Da sind wir wieder. Ja, es geht so, wie eigentlich alles geht. Außer der Ton nimmt sie auf. Das ist mir jetzt nicht so wichtig in dieser Folge. Sag mal, dann wieder schauen, ob es geht. 1, 2. Und dann schaue ich wirklich auch, dass es geht. Und merci Lava. Nein, das können wir es wieder nicht brauchen da. So, okay, dann geht jetzt noch. Dann machen wir so. Dann haben wir zählen. 1, 2, 7, 8 Abstand. Nein. Das heisst, wir da rein. Zum Glück steht der Boden. Wir machen etwas Heikels. Oh shit! Alter Mann. Wie kann man so unfähig sein wie ich? Ja, hallo. Hallo, komm, brenn nicht mehr. Friedlich haben wir, ja. Dann der Monitor wieder da rein, also wenn es 1, 4, 1, 2, 4, 1, 2. Nein, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Perfekt, easy. Dann noch die Kiste wieder her tun. Und dann würde ich sagen. Oh nein, nicht das Richtige. Ja, scheiße, ha? Ich komme wieder. Da sind wir auch schon wieder. Ja, es sieht natürlich immer scheiße aus, dass ich da mit dem Starten muss und ihr jetzt halt gesehen. Also, ich habe dann das ist ja logisch, das Programm herausgefunden da. Sollte eigentlich gehen, ja, okay. Boah, bin ich happy, heute ist ein Wochenende. Also, Wochenende. Das ist noch Samstag. Was ist noch Samstag? Was laber ich, Mann? Das ist noch Freitagabend. Fackeln in den letzten Slot. Und 10 Kabel. Ja, dann machen wir doch das wieder mal. Und dann lassen wir mal den hier arbeiten. Und ich garantiere euch jetzt schon, es wird viel Lava geben. Auf jeden Fall. Egal, er kann es gleich ohne, also. Dann würde ich sagen, gehen wir auf ins Häusle. Und dann tun wir eigentlich alles schmelzen und dann machen wir noch etwas anderes. So wie ich vorgehabt. Es gibt ja viele Sachen, mit dass man Strom kann produzieren oder erzeugen. Und da bin ich mir auch nicht ganz sicher. Also ich muss kurz schauen, ob ich aufnehme. Ja, ich nehme auf, easy. Und ja, das wäre eigentlich schon noch geil. Ich habe jetzt nur den Kernreaktor, also der Atomkraftwerk, kenne ich bis jetzt. Und das wird schon noch geil zum Nachmachen. Natürlich, wenn es explodiert, wäre es nicht so geil. Aber das passiert ja also wirklich selten. Und dann können wir auch Sachen machen, wie heisst Rüstungen mit aufladen und so. Das wäre nicht einmal etwas anderes und das wäre verdammt geil, finde ich. Da, das wächst. Oh lala. Nein, jetzt sind wir da im Schneebiom. Fuck. Ja, ist doch nicht der Hit. Aber ich nicht da vor, um da eine kleine Farm. Weil die jetzt einfach nicht gebraucht da drinnen. Ist zu klein. Ist wirklich zu klein, finde ich. Und da können wir doch machen. Die sind fast gut. Die brauchen noch eine Weile. Und da in unsere schönen Kisten rein einfach alles Platz rein. Nein, da hat es nicht so viel Platz. So. Da sind unsere schönen Öfen rein. Ja, sicher. So. Alter Mann. Und die hätte ich fast vorgehabt zum unten rein tun. Das wäre auch mal eine Idee, ja. Im Eingang oder so. Ah, vielleicht sieht es ein bisschen kitschig aus. Der wüsste es gar nicht. Also ich glaube, sehr mehrere habe ich gemeint. Da, eins haben wir da. Da jetzt sind glaube die anderen noch. Ja, voll. Der hat doch vorgehabt zum so machen. Das ist der Eingang. Na, es sieht echt zu kitschig aus. Dann bauen wir es irgend so ein. Aber das lassen wir da bis jetzt. Okay, dann lassen wir das. Nein, sieht nicht gut aus. Nur das so. Das ist noch einigermaßen gut. Hey, wir sind schon wieder voll, Mann. Komm, wir haben noch kurz auch noch Copperkisten raus. Wie geht das schon wieder? Für etwas haben wir auch das da. Da. Die da. Ah, Holz, okay. Ja, für das Copper braucht man nicht für andere Sachen, sonst tut es mir dann leid, wenn ich da alles verbraucht habe. Weil, ja. So. Hätten wir schon mal mehr Platz. Geht eigentlich wieder weg da. Ferrios, das ist auch etwas Neues. Eisenbarren und Aluminium. Noch mehr Silber. So, oder la. Ordner. Dann was haben wir da eigentlich alles? Von diesen Shards haben wir auch recht genug. Silber haben wir etwas. Da noch mehr. Dann haben wir Tin, haben wir mehr als genug. Die einen Diamant haben wir, Nikolite haben wir auch genug, Aluminium haben wir auch genug. Auf jeden Fall. Und sonst sieht es nicht so schlecht aus. Und ich weiß einfach nicht, ob das Wasser braucht. Machen wir einfach mal einen Kessel. Haben wir auch. Ich glaube nicht. Nein, dann machen wir kurz. Jetzt hier Wasser da unten. Oh ja, jetzt. Oh ja, wir sind auf der scheiß Klippe da oben. Egal, komm. Ein bisschen Beinbruch und so ist ja nicht schlimm. Nicht schlimm, nein. Einfach 3 Monate im Sport treiben, aber das geht ja schon, oder? Nein, ich finde es ein bisschen schade, ich habe keine Kontrolle, wie lange ich aufnehme. Ja, theoretisch könnte ich jetzt eine Uhr stellen, aber ich bin zu faul, wenn ich ehrlich bin. Und da komme ich eine neue Farm her, habe ich vorgehabt. Also Farm kann man glaub nicht nennen. Mini-Fermli. Das stocken wir da künstlich auf. Sieht das scheiße aus. Ja, okay. So, geht wieder, ist festgeklemmt. Und man, oh, wieso muss jetzt das schneien, Mann? Ich hasse es. I hate it. Dann machen wir da eigentlich einen Strich durch, würde ich sagen. Noch Slabs machen wir drüber. Die ganze einschmelzen. Also das Wasser, meine ich. Ah, ich muss nüsen. Nein. So, was ich denn das vor? Das weiss sehr jeder, wie es aussieht, circa. Und ja, das langt schon für einmal für den Anfang. Holen wir einmal aus Schönheitshalber nochmal einmal. Komm, das tut uns gerne einmal gut, ein Beinbruch. Oh, wow. Bald haben wir dann einen Multi-Beinbruch. Ein Multi-Beinbruch, man, ja sicher. 9 Minuten. Perfekt. Ein Multi-Beinbruch. Er wäre etwas. Nein, ich hoffe, es ist auf gute Grafik, das Aufnahmeprogramm. Und ja, das ist eigentlich eben so eine Testversion noch. Ich hoffe wirklich, es ist gut, weil das ist echt ein geiles Programm, ist auch gut gemacht und so. Nur ein bisschen komisch finde ich, dass man im. Hey, die ganze Störungen, Mann! Nur ein bisschen komisch finde ich eben, dass du keine Tasten und so belegen kannst, das finde ich ein bisschen schade. Aber sonst, im Großen und Ganzen ist es geil. Wesentlich geil. Wesentlich. Nein, ist wirklich geil. Und eben, sehen wir dann, wie die Grafik ist und so. Das weiß ich natürlich noch nicht, weil ich bin noch kein Video gemacht oder hochgeladen. Es wäre zu viel Arbeit gewesen und in der Zeit habe ich gerade viel zu tun gehabt. Wenn ich so sagen dürfen. Sagen. Ich gehe sagen. Und ja, von dem her ist jetzt nicht so schlimm, wenn jetzt nicht die beste Grafik ist. Ich probiere es noch. Aber ich glaube, es sollte eigentlich die gleiche Grafik sein, weil. Also, sollte eigentlich sein, ja. Weil es eigentlich keinen Zusammenhang hat mit dem Aufnahmeprogramm, so wie ich weiß. Aber hey, wer weiß, wer weiß. Dann nehmen wir einfach ein bisschen raus. Machen das. Ah ja, ist jetzt viel gewesen. So, das. Das. Auch alles ein bisschen. Dann können wir das da. Nein, das lassen wir jetzt noch da. Haben wir schon mal ein bisschen mehr Platz. Da haben wir nichts, hä? Nope. Dann hätten wir das auch mal. Da wieder Silver wie nichts, man. Wie nichts. Hä? Aber aus was kann man Silver machen? Schau kurz. No, nicht da, da. Ah, durch die Kiste kann man machen, genau. Ah, die haben wir, genau. Sonst kann man Dekorationssachen machen, aber es ist eher unnötig, finde ich. Silver to Gold natürlich können wir auch noch bald machen. Das ist. Oh, okay, das hätten wir jetzt noch. Gold haben wir wesentlich. Ja, nicht schlecht haben wir. Ja, es spackt so um am Minecraft, man. Komm so. Aber vor habe ich eigentlich das da. Ist natürlich ein großes Projekt, I know, I know. Aber wäre schon noch geil. Atom. So. Jetzt fällt es gerade um. Atom, jetzt nichts gefunden. Oder nukleare. Nein. Da mal Ding. Wie heisst es? Reaktor. Genau. Breaker. Aha. Ah, mit 10 natürlich. Dann, ich werde natürlich nicht cheaten, bin ich zu gewöhnt leider. Der machen muss. Reactor Camber. Alter, ja, komm. Copper, also. Das müssen wir mit einem Kompressor machen. Und wie machen wir den? Toll. Oder kann man es irgendwie anders machen? Jetzt gehen wir mal da kurz, da mal da. Da. Nein, sieht nicht so aus. Jetzt machen wir zuerst mal ein Ding. Nein, weißt du. Zuerst so einen. Der oder der Generator. Den machen wir wesentlich einfach da. Refined Iron, das können wir kurz noch brennen. Iron Ofen haben, machen wir auch noch kurz rein. Das finde ich, machen wir jetzt einfach mal. Oh ja, das Dekor jetzt auch noch. Dann würde ich sagen, gehen wir dann in einem Ofen, tun wir so 16 brennen. Oh, ist das viel, fuck. Nein, das ist zu viel. So. Dann machen wir noch kurz eine Iron Furnace. Und das andere wäre, glaube ich, das der Battery, das ist eben, steht da drauf, habe ich schon mal geschaut. Das ist es. Boah. Und das machen wir aus Tin haben wir genug. Copper Cable. Rubber haben wir dafür nicht. Und das müssen wir, glaube, auf Reis gehen. Ich glaube, spezielles Holz Rubber. Ich glaube, ich muss Rubber. Sticky. Ja, ich glaube da. Das da, ja. Und wie kriegt man den? Rubber Book, genau. Okay. Darf ich das heute finden? Das hätten wir mal dann. Den haben wir auch, aber jetzt fehlt noch das Ding. Und wie viel Zeit haben wir noch kurz? Da, ja, da würde ich sagen, gehen wir kurz, bevor wir geschlafen haben. Wir haben noch Wolle, soviel ich weiß. Ich glaube, da. Gehen wir kurz erst schlafen. Und dann würde ich sagen, ist alles ein bisschen klein. Dann würde ich sagen, gehen wir auf Rubber suchen und dort ist kein Pilz oder eine Kartoffel oder was auch immer es ist. Gehen wir kurz schauen. Weil ich will das jetzt einfach noch schaffen, die Erfolg. Aber wenn es ein bisschen länger wird, ich weiß ja nicht, ob es euch gefällt, eine längere Folge oder ist es zu lang vielleicht, das weiß ich eben auch nicht. Wäre noch nützlich, wenn ihr mal etwas reinschreiben würden. Einfach reinschreiben würden, eben, nein, das ist zu lang, so lange wollen wir nicht schauen, oder Löcke, man bringt eine halbe Stunde raus, kann ich natürlich mit dem Programm auch machen. Und da bin ich echt offen für das. Wenn ihr keine Angst habt, könnt ihr einfach fragen. Und dann werde ich schauen, ob ich das schaffe natürlich zuerst mal. Ich nehme das wieder im Voraus, das ist wieder Urin, glaub ich. Urin. Mal Zeit, Alter, Urin, ja sehr, sorry, Mann. Du, ich bin auch Urin, Mann, erstens. Nein, ich bin Urin. Aber Rubber Wood, das könnte noch schwer sein zum Finden, ich hoffe es mal nicht. Hey, der hat so Störungen, Mann. Jetzt geht er wieder rüber. So. Komm, geh Pilze, gehen wir auch wieder. Wenn es hat, dann einfach Pilze, sag ich, einfach Pilze. Das ist, glaube ich, alles normales Holz. Brauchen wir dann auch mal. Also haben wir genug und wir haben noch genug in unserer Umgebung. Suppe wäre nicht schlecht. Kann man mit dem ein Giftpilz kann man sicher Suppe machen. Wäre ein bisschen unlogisch. Das ist gerade Kohle, bauen wir auch gerade ab. Oder, ja, voll. Wir brauchen ja unbedingt für die Turtles. Und wenn wir gerade einen Turtle Copper finden, weil Copper ist noch etwas Nützliches für so Reaktoren und so, ist, glaube ich, recht wichtig, so wie ich es gerade gelesen habe und gesehen habe. Von dem her wäre es einfach nicht schlecht, um es zu haben. Ich hoffe echt nicht, dass es euch stört oder dass immer schauen, wie viel Zeit, das ist jetzt eh nur am Anfang. Aber Start und End werde ich sehr wahrscheinlich. Ah, könnte auch noch irgendwie machen, ja, das wäre auch mal. Ja, okay. Ja, wir sind jetzt nicht weit gekommen. Ich muss kurz schauen. 17 Minuten, ist immer noch easy. Easy peasy. Welche ich sagen? Wir haben noch Zeit, wir haben noch Zeit. Und wenn wir gerade da dran sind, möchte ich gerade zusammen da verschiedene, kriegen wir alles eben genau, speziell raus, aus jedem. Hey, und es ist nicht normal, wie es heute fällt. So viel gefällt es mir noch nie. Und aber im Wochenende weiss ich echt nicht, was machen, Mann. So richtig, oh, keine Hobbys habe ich. Das ist, glaub ich, ein Ding. Das ist, glaub ich, ein... Wie heisst's? Die grossen Bäume da. Mammutbäume. Genau, perfekt. Das Ding hätten wir auch schon mal. Oh, cool. Ja, genau, Kohle noch machen. Komm, bauen wir jetzt grad hier ab und merci, dass wieder fehlt. Oh Mann, nein. Habe ich wollen machen noch. Kohle aus, also Holzkohle. Aber ich glaube, die gleiche Verbrennung, ich hoffe es mal. Ich glaube. Eben, wir bauen jetzt hier nicht da alles ab, so wäre ich noch morgen dran. So geschätzt. Um noch ein Gefühl 2 Tage. Dort hinten sind spezielle Bäume. Dort hinten. Geil, geil. Die sind eben immer da mit dem anderen, sind eben die speziellen von Tum Ding. Und die haben meistens etwas Spezielles. Und eben, das habe ich noch nie gehabt, die Bäume noch nie gefällt. Sieht speziell aus. Ah, das ist okay. Das ist nochmal. Das ist, glaube ich, Silverwood. Nice, es gibt, glaube, Silver. Also würde logisch sein, aber ich bin nicht sicher. Sieht geil aus. Oh nein, der ist schon recht hoch, Mann. Okay, ein spezieller hätten wir noch mal. Da, der Silverwood, der ist. Also haben wir ist er blau natürlich und jetzt wissen wir etwas mehr, aber wir wollen natürlich noch viel mehr erfahren. Da haben wir, ja, haben wir. Dann da jetzt Kürbis nehmen wir doch, wenn wir die Gelegenheit haben. Da wäre jetzt eine Spalte, theoretisch. Komm, wir tun einfach mal kennzeichnen. Weil man weiß ja nie. Spalte, so, man weiß echt nie, wenn man gerade Bock hat, zum eine Minentour machen. Wir haben noch genug schon gemacht. Aber eben, wenn man gerade Bock hat, wieso nicht? Wieso nicht? So, ja, und ich blöd. Ah, ich hätte können sehen, dass Kopie machen, wenn jetzt die Folge nicht wird tun. Wo ich natürlich hoffe, ich glaube, sie tut schon beim Aufnehmen. Man weiß ja nie, wenn man ein neues Programm hat, wie es geht oder wie es fehlt. Das ist natürlich immer heikel. Das dann ist ja wieder etwas anderes. Da haben wir auch kein Rubber, sehr wahrscheinlich. Der Gridwood. Dann nehmen wir auch ein bisschen von dem, das wir einfach mal haben. Einfach mal, dass wir haben, gell? Dass wir so können sagen, oh, das haben wir, Mann. Und ich glaube, jetzt nach jeder Folge, in jeder Folge tun wir einfach mal das Ding, den Turtle machen, sehr wahrscheinlich. Wenn wir Zeit haben. Jetzt haben wir jetzt nicht unbedingt Zeit. Glaube ich. Aber natürlich schon noch geil, wenn wir jetzt noch können den Turtle neu starten, weil für das nächste Mal. Aber nein, es bringt ja sowieso nicht, genau. Weil es kann ja nicht überall laufen. Jetzt fehlt es gerade ein bisschen da. Ja, merci, dass wieder so kumpen. Ich glaube, da finden wir nichts Anständiges mehr. Da müsste man, glaub, schon noch länger laufen. Und da habe ich jetzt nicht so Bock drauf, wenn ich ehrlich bin. Oh. Da ist ein Ding. Oh, nice. Vulkan. Alter, da ist Öl. Geil, sieht geil aus. Und ja. Das ist, glaub ich, kann man, glaub ich, sehr wahrscheinlich nicht abbauen. Ah doch. Cool. Kann man auch mit, okay. Komm, nehmen wir noch ein bisschen mit da. Und dann würde ich sagen, machen wir mal Schluss, sonst wird die Folge wieder zu lang und hey, das wird keiner, das wird keiner. Und zum Hochladen braucht es auch wieder 10 Stunden, das ist auch nicht das Geilste. Nein, ich werde noch in die Lava da oben, nein, Spaß. Ja, ich würde sagen, wir bleiben gerade da, dass wir weiterkommen. Da ist schon alles kaputt gegangen, Mann. Alter, ist wieder alles kaputt gegangen. Und wir sind da auf einem guten Weg, um etwas zu finden, habe ich das Gefühl. Also nein, nicht unbedingt, ich hoffe es einfach. Die Hoffnung stirbt zuletzt, so sagen wir es ja. Aber da ist bis jetzt leider nur das normale Holz. Da wir Sapling mitnehmen. Genau, weil wir können sie nicht mehr anpflanzen, ist dann immer noch gut. Und ich weiß auch nicht, wo der Rubberwood und so ist. Also im welchem Biom und so. Ja, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ein neues Programm, es sollte nicht alles gut gehen. Schreiz. Peace.